Kill the Golem. Oh Gott. Mich wieder. Ja, wir müssen treffen. Treffen unbedingt. Aber irgendwie die brennen. Oh Gott. Oh, Scheiße. Jetzt hab ich Shadow gekriegt. Aber warum ich nicht dabei gehabt? Der gibt mich bitte nicht. Ja, wie schön, der Golem. Da kommt die ganze Raketen. Da muss ich gleich sitzen, mich auch. Komm, alle Raketen. Ja, da brennt drin die Schnauze, gell? Okay, fix. So, hör mal. Munition. Könnt ihr da richtig? Und Raketen. Komm, wir wollen shopping. Hey, Leute, die Luke, gell? Leute. Oh, Baby, Baby. Was auch jetzt? Noch mehr Bossfight? Oh Gott. Oh Scheiße, jetzt wird er richtig gebunden. Der ist voll der Höchstprogramm. Alter, einfach Rakete hab ich keine, oder was? Alter, was ist denn da? Kann ich nicht betätigen? Also e bissel Schade hab ich schon gemacht. Oh, Baby. Also Schade mach ich, gell? Aa wenn grad e bissel is. Ja, guck mal, der Boss selber. Die Bakterie. Bei der Energy. Und Munition. Okay, bumm, Raketen. Jawohl. Glatter Volltreffer. Hey, die Pfeife doch. Oh, wieder. Ja, siehst du. Hab einen auf die Schnauze gehaut. Concentration. Müssen wir vielleicht ballern. Muni, Muni, Muni. Der Depp do. Der rennt mir da noch hin. Alter, die Leuchtkugel bringt bestimmt weh. Alter, wo is das? Hey, komm her. Ich bin gerade auf der Durchreise. Alter, der hilft mir nicht, Boss. Die Deppen. Alter, ich bräuchte einen Feuerball. Aha, wirklich. Das war der Plan. Jetzt hab ich gerade die Munition. Okay, Leute, wir haben erledigt. At last, the artifact is mine. Its power courses through me. I feel it commanding me. And now that I know what to do, I will not hesitate. Only I know how to use this power. The demons are winning this war, and not a single human or vampire can survive without me. I must create a new army, an army of the undead. Warriors without doubts, without mercy, without fear. There can be only one ruler of the darkness. Now is my time!